Im Dorfe von Wilhelm Müller Es bellen die Hunde, es rasseln die Ketten, Die Menschen schnarchen in ihren Betten, Träumen sich manches, was sie nicht haben, Tun sich im Guten und Argen erlaben. Und morgen früh ist alles zerflossen, Je nun sie haben ihr Teil genossen Und hoffen, was sie noch übrig ließen, Doch wieder zu finden auf ihren Kissen. Bellt mich nur fort, ihr wachen Hunde, Lasst mich nicht ruhen in der Schlummerstunde, Ich bin zu Ende mit allen Träumen, Was will ich unter den Schläfern säumen?